Motul Chain Paste ist ein weißes Kettenfett mit integrierter Bürste zum Auftragen. Speziell entwickelt für Ketten von Straßen, Motorrädern und Cards. Standard O-Ring, X-Ring und Z-Ring Ketten. Kette gründlich mit Motul Chain Clean reinigen. Die Paste mit der integrierten Bürste gleichmäßig über die gesamte Kettenlänge auftragen. Eine kleine Menge reicht aus, um die ganze Kette einzufetten. Gleichmäßig und nicht zu dick auftragen, um einen ca. 0,1 mm starken Schutzfilm zu erhalten. Motul Chain Paste hat ein extrem hohes Haftungsvermögen, wodurch ein Abschleudern des Kettenfetts selbst bei hohen Geschwindigkeiten vermieden wird. Geringe Reibung der Kettenglieder erlaubt optimale Leistung, erhöht die Lebensdauer der Kette dank hervorragender Verschleißschutzeigenschaften, verringert die Reibung, ist beständig gegen Wasser und Salze und schützt vor Korrosion. Praktisch, sparsam in der Anwendung und nicht entflammbar. Die kompakte Tube Motul Chain Paste kann gefahrlos unter der Sitzbank verstaut werden. Eine 150 ml Tube reicht für ca. 10 Anwendungen.